Am 10. Januar 2012 um 21:46 Uhr schrieb er mir: „Wottsch mit mir gah? Herzli.“ Und ich Arschloch sagte wirklich ja. Das bereue ich jedenfalls, denn als ich zusagte, schrieb er mir alle 5 Sekunden „I love you“. Und das hielt ich nur für eine Weile aus, denn nach den bekloppten Videos schrieb ich einfach eine Woche lang nicht mehr. Nein, ich bin so böse, ich bin so böse. Dieser Typ sah auch echt bescheuert aus. Und noch ein Bild von ihm. Nein, ich bin so böse. Und ich schreibe ganz lang „wäh“ mit tausend Millionen Äs. Also der Siech hat einfach mein Herz gebrochen. Ich kann es auch nicht können zugeben. Danach schrieb ich einfach: „Ich mach Schluss.“ Nein! Dann habe ich ja sein Herz gebrochen. Oh mein Gott. Er kapierte es einfach nicht und schrieb immer: „Gönnt mir jetzt noch miteinander?“ Das stresste mich total. Tausend Ausrufezeichen. Also beschloss ich, ihm „Arschloch“ zu schreiben. Und damit hatte sich die Sache. Yeah! Und ich male ein fucking Männli an mit Sonnenbrille und Party.